Na? Was heißt na? Haben sie ins Hirn geschissen oder was? Das hörst du mir jetzt. Deine Haberer haben die hängen lassen, der Alte hat da nichts ausgerichtet. Deine Kinder haben vergessen, dass einer da war für die, dass einer in der Leitung war für die. Aber wenn ich jetzt einen Krachen hab, sage ich dir, dann haben die deine Kinder jetzt schon angeschrien und vergessen, dass da einer für die in der Leitung war. Weil dann wird nämlich die Leitung zu lang, der Leitung eine ins Leben, der Leitung eine in die Haken, in die Gummistiefeln, in den Dreck und ins Glied. Lass anrennen, die ganze Bagage. Pack deine 7 Zwetschgen, bevor du hin bist. Und fahr einmal an einen leibenden Strand. Wurscht wohin, ab zur Furt und nimm dein Joker-Handy mit. Vergiss dein Laptop, lass deinen alten Fiat verrosten in der Garage. Vergiss, wie gesagt, die ganze Bagage. Vergiss auch mich und kalt dir das Knädel, das was ich dagegen hab. Schieb das irgendwo hin. Vergiss uns alle, stell dir vor, du bist wo ganz woanders auf die Welt gekommen. Als ein Baumgart von einem Ölscheich vielleicht, mit einem Privatchauffeur, der was dich mit Rolls Royce in die Kinderkrippen fährt und mit dem Bentley Pampers kaufen fährt. Oder du bist geboren als ein halber der Embryo, als ein Bauchsal von einem Eskimo bei minus 50 Grad auf einem tiefgefrorenen Eskimo-Klo. Und deine Mutter hat sich in den Arsch angefroren auf den arktischen Scheißhäusl und ist dann nimmer geworden. Da hat es in deiner Leitung eine ins Leben ziemlich knistert und gebracht. Da haben die Eskimos aus deiner Mutter ausgezahlt, als wir ein Stoppel aus einem Doppler. Oder stell dir vor, dass du irgendwo auf die Welt kommst, wo sie Französisch reden und wo sie fein und abgehoben sind und wo die Welt eh schon Mond hast. Und alle kommen und schleimern, auf Französisch natürlich, wir haben nichts im Hirn und wir gratulieren. Auch dort bei den feinen Franzosen geht natürlich der Mutter Tschare, wie es die schwarzen Zwotzel wirft und ein Arzt will es retten, aber der andere schreit los zum Ausbluten. Auf Französisch natürlich. Und das ist das Erste, was du hörst in deinem Leben. Ich sag dir, Alter, du tust der Welt nicht gut. Und sie ist froh, wenn du verschwindest. Aber sie gibt da einen leibenden Unterschlupf. Muss nicht bei den Chinesen oder Sudanesen sein. Kann auch bei den Lappen sein. Dort passt wenigstens der Schwanzerl gut zum Wintertag, so kurz und bloß, wie es ist. Bleibst du aber da, dann ist das vielleicht der größte Fehler. Und warum sollte der größte Fehler nicht auch der letzte sein? Was? Ah, ich will die loswerden, meinst du? Dass ich dann besser der alte Schnackseln kann, meinst du? Na, gib bitte. Warum ich nicht mitkommen will, noch vielleicht eh nur wegen dir. Der Alte ist mir wurscht, aber du bist mir nicht mehr wurscht. Mit deinen ewigen Ranzen und Matschgern und dann hat er wieder einer nichts ausgerichtet. Und auf keinen kannst du dich verlassen. Und nie bist selber schuld. Du bist eine Enttäuschung, Alter. So wie ein glatt rasierter Christus mit einer Stoffelglotze. Ein Linker, so wie es in die Nazis wünschen. Ein Hobbypsychopath, ein Vampir. Der, was auch jede Alte so richtig zum Abbeißen findet. Aber wenn du meinst, ich bin vom Verein der Freunde der Fehleinschätzung, dann sage ich dir trotzdem, du bist so richtig schissen geschissen. Du passt zu uns wie ein Schnittlauch auf dem Kaffee. So wirst du uns alle bei angehst in deiner Fetten. Und wie ich dann ehrlich gesagt habe, Alter, du hast ein Alkoholproblem. Hast du nur gemeint, wieso? Es gibt ihm ja eh überall zum Kaufen. Und hast dich noch beschwert? Nie fällt euch Trotteln was anderes ein, als dass du mich ausschießt wegen einem Saufen. Hast vielleicht so viel Urvertrauen zu mir, dass du meinst, es ist wurscht, ob du mich beleidigst? Und siehst, Alter, deswegen hätte ich gern, dass du anhast und dass ich nicht mitkommen muss. Weil Platz, Schaß lassen und Fernsehen kannst du in Kongo auch. Oder in Thailand. Wie war's mit Thailand? Kam du Viagra County? Ach so, da hast du schlechte Erfahrungen gemacht. Meinst du? Was? Nur weil sie dort ein paar Biefke über euch Ösis aufgeregt haben und einer geschrien hat, da werde ich dich dann dumm gucken, hat er geschrien. Eins sage ich dir, die Österreicher haben noch nie dumm geguckt. Die haben immer nur blöd geschaut. Verzweifelt. Ich gehe auf der Straße, ich schlafe auf der Straße, ich werde ignoriert auf der Straße.
dann steigt man auf die Hände auf der Straße. Ich hieß auf der Straße, ich trinke Bier aus der Dosen. Von einem Feind, so wie ich einer bin. Ich lebe zwischen die Leute, zwischen den Blicken der Leute. Übersehen ist auch vergessen. Manchmal tue ich hungern, doch ein bisschen leben. Wer kann mir geben, was ich versammt habe in der Garten? Sie wollen nicht ankommen an meine Leise und Grenzen. Dann hetzen sie vorbei, wenn Sandlaub gerade da. Ich hab gehabt, eine fesche Frau, sie ist gestorben an einem Krebs vor einem Jahr genau. Seitdem saufe ich immer mehr, was gebe ich dafür, dass das anders wäre. So warte aufs Erlesen, dass mir heute der gnädig tot, bei dem ist mir nimmer kalt. Im Himmel auf eine Zuteilung von einem Wolkerl wart. Darum ist mir alles wurscht, nur ein Bier zum Warten, ich hab einen durch. Großhandel. Waffen hätten wir da, schöne Waffen, frisch poliert. Ein Puffen mit 40 Schuss, da ist mit jedem Revoluzzerschluss. Eine schöne Panzer waren in Angebot, da rennt jeder und sich traut. Tut sich alles niederwalzen, beim Schießen tut sich schnalzen. Oder kleine Landminen an Grau, da tut die Leute Tempe hupfen, wie ein Floh. Die kann man gut verstecken, die Kinder als Steckerweiß verrecken. Frisch produzierte Maschinengewehr, mit Plastikmantel gar nicht schwer. Zielsicher mit Radar und genau, der Gegner hat dann das Blöde geschaut. Ein paar unbemannte Drohnen im Dutzend kann sie sicher lohnen. Klar liert beim Fliegen sie brummen, fast so wirklich wie die Bienen summen. Ja, leid kommt's auf die Waffenmess, da gibt's eine Gaudi und ein Hetz. Eure Augen werden glänzen, wir haben gute Referenzen. Man beliefert die ganze Welt, jeder Käufer, das überlebt, nur das zählt. Inbegriffen Studienreisen zum Krieg, wenn's das siehst, wirst nicht mehr. Alle Waffen tausendfach erprobt, wir sind bewundert worden und gelobt. Mit Gütesiegel und Garantie und Prozente sind auch noch drin. Schaut, müsst ihr so sehen, gibt jetzt viel Leid auf der Welt und für alle reicht nicht das Geld und alle müssen euch nicht mehr. Jetzt gehen wir in die Natur. Lerchelschaß. Zwei Lerchel sitzen auf einem Ost, da sagt das eine, wollen wir menscheln? Geh, du auf einen anderen Ost jetzt hupfen. Glaubst du, ich bin eine Leichte? Ich tue doch nicht einfach mit Olifegel picken. Was hast du denn, liebes Lerchel? Wenn du so weiter tust, sterben wir aus und aus ist mit dem Gesange. Das ist kein Lerchelschaß, ob die das sicher weiß. Da kannst du lange zwitschern, schleich dir auf einen anderen Bahn. Den Lerchelschaß los ich auf die, bis Geier am Stobe, aber wie? Ich huste noch den Bleitegeier auf. Jetzt sag ich dir was, du zerrupfter Vogel, du hast einen Vogel, bist aber selber keiner. Und darum singt der Lerchelbuhr auf einer anderen Bahn und gibt dem Lerchel jetzt eine Ruhe. Und wie es der Teufel will, holt sich der Sperber das Federvieh. Drum, Vogel, nutz jede Chance, wenn's geht, gib eine Revanche. Fehl jetzt, was das Zeug noch hält, man weiß nie, für was ist gut, weil jeder Vogel einmal nimmt den Hut.